So, hallo und herzlich willkommen zu meinem 2.5D 3D Plattformer Game in der Unreal Engine 5, in meinem Fall 5.5, und im vergangenen Kapitel haben wir ja unter Blueprints einen sogenannten BP Switch 2D Boom erstellt, der uns ermöglicht, dem ganzen Projekt im 2D-Raum neue Perspektiven zu eröffnen. Ich zeige es nochmal, wir laufen jetzt mal da hinten rein. Ich habe meinen Switch jetzt auf 45 Grad von der Camera Boom Geschichte eingestellt. Und deswegen müssen wir hier auch ein bisschen vorsichtiger agieren, weil wir eben nicht so schnell die Hindernisse sehen, und jetzt wäre ich auch fast schon wieder runtergefallen. So, an dieser Stelle haben wir jetzt die Qual der Wahl. Wir benötigen unbedingt ein paar Assets, und die werden wir uns natürlich nicht alle selber erstellen. Supergrid bietet auch noch gute Möglichkeiten, sieht aber ein bisschen Sci-Fi futuristisch aus. Ich weiß jetzt natürlich auch nicht, für was du dich entschieden hast. Also ich habe ja aktuell die Piratin gewählt. Du könntest ja irgendeinen anderen Charakter verwendet haben und dementsprechend auch ein anderes Szenario benötigen. So, und dazu bin ich halt einfach mal jetzt auf FAB gegangen und dementsprechend habe ich nach kostenlosen Assets gesucht. Vorab erstmal, hier drüben rechts unten gibt es die Limited Time Free, das sind die sogenannten Free for the Months, denke ich, wo es beim Epic Games Launcher gab. Also hier draufklicken und dann hier Explore Now, und da wird wahrscheinlich im Monatsrhythmus, früher war es am ersten Montag des Monats, da kann man hier 3 wunderbare Asset Packs kostenlos in diesem Zeitraum von 4 Wochen sich in seine Library, in seinen Vault integrieren. Und dieses Spiel mache ich schon sehr, sehr lange. Also wenn ich mir meinen Vault mal anschaue, ich gehe jetzt hier mal einfach mal auf das Icon mit der Suche weg, also meiner ist randvoll mit kostenlosen und Free for the Months und auch ein paar gekauften, und dementsprechend habe ich da natürlich schon wahnsinnig viel zur Verfügung. Das wirst du wahrscheinlich an dieser Stelle jetzt erstmal noch nicht haben. Das heißt, diese Geschichte unbedingt immer mitnehmen, und natürlich, falls du es noch nicht getan hast, get all Quixel Megascans for free, claim now. Auch sehr wichtig, weil ab Januar 25 wird das Ganze kostenpflichtig, und jetzt claimst du das einfach. Also in Wahrheit claim now, dann suchst du dir irgendein Asset aus, dann sagst du magst es haben, und ab dem Moment bist du dann auch freigeschalten für alle Quixel Megascans. Also einfach claimen, eins selektieren und einfach mal in den Vault legen oder in deine Library, und dann wirst du sehen, hast du wieder Zugriff auf diese Geschichten. Auch ist nur ein bisschen anders mit dem Download, es ist nicht mehr ganz so komfortabel, weil man jetzt mit den Materialien nicht so mitgeliefert wird, aber in Wahrheit kann man sich das eigentlich auch selber zusammenstellen. Also wichtige Knöpfe hier oben einmal im Monat und hier unten am besten gleich, weil der erste kommt ziemlich schnell. So, jetzt geht es darum, je nachdem, was du machen magst, ja, also ich gehe jetzt einfach mal rein und sage einfach mal Unreal Engine, und dann sage ich einfach an der Seite hier unten einfach mal Preis, ne? Wir machen ja ein kostenloses Tutorial for free, und dann kann man sich hier einfach mal ein paar Stunden beschäftigen, was es denn da alles so gibt. So, jetzt geht es darum, um die Thematik, die du vorhast mit deinem Side-Scroll. Du könntest ja am Himmel über Verkehrsschilder hüpfen oder keine Ahnung, was du eigentlich vorhast oder was du für Gegner nimmst und so weiter. Also ich habe mich jetzt mal für diese Piratin entschieden, und ich werde versuchen, die Welt ein bisschen so im Piratenstil aufzubauen. Das heißt, ich habe jetzt hier schon mal ein paar Stunden verbracht, um zu schauen, was denn alles so dabei ist, und habe auch mal vorbereitet, was ich zumindest mal in meiner Vorstellung für die weiteren Abschnitte verwenden werde. So, und dazu habe ich verschiedene Geschichten ausgesucht. Ich habe hier eine wunderschöne Low Poly Style Deluxe 2 Tropical Environment gefunden, ist for free. Also ich benutze ausschließlich Gratis Assets. Du kannst dich natürlich deiner Library oder deinem Vault selber bedienen oder je nach deinem Style, was du jetzt in deinem Game eigentlich vorhast. So, das habe ich im Angebot. Dann habe ich hier nochmal so eine Art Cave, warum auch nicht, hier liegt ein Totenschädel drin, auch nicht so schlecht für die 3D-Welt. Dann habe ich hier ein paar Sachen, da habe ich Zäune dabei, das ist für mich ganz wichtig, weil man muss ab und zu abriegeln, dass der Player nicht runterfällt. Ich denke mal, das kann man vielleicht ganz wunderschön mit solchen Fences machen.
Dann habe ich an der Stelle noch ein Stylish Nature Pack. Ob wir das brauchen, weiß ich noch nicht. Vielleicht nehmen wir die Steine als Plattform zum Springen her. Und dann gibt es schon sehr, sehr lange das Advanced Village Pack. Das ist absolut auch genial gelöst. Ist schon sehr alt, aber man hat auch sehr, sehr schöne Assets mit integriert. Gut, dann habe ich noch ein bisschen Tropical Vegetation Ground Plants geplant. Und dann die Tropical Vegetation Banana Plants hätte ich noch im Angebot und die Pandanus Plants sind auch sehr toll, die haben auch Windeffekte dabei oder wenn man durchläuft, dann gehen die Büschel so zur Seite beim Player, das habe ich schon mal ausprobiert, das war auch ganz nett. Ob ich das alles verwende, weiß ich noch nicht, weil im Endeffekt muss ich mich natürlich jetzt erstmal beim Design entscheiden, wie und was wo an welche Stelle kommen soll, aber ohne Assets geht es dann auch nicht wirklich weiter. So, dann habe ich hier noch die Temperate Vegetations mit Fahne und dann hätte ich natürlich ein paar so Endgegner, Bossdinger, da gab es die schönen Handpainting-Geschichten hier vom Dungeon Mansion heißt das hier, ja, und das gleiche gibt es auch noch für PBR und sehen auch ganz lustig aus, sind auch Animationen dabei, also das würde ich auch mal runterladen und dementsprechend die City of Brass Enemies sehen eigentlich auch ganz lustig aus. Man kann ja nie genug haben davon. So, dann habe ich hier noch so komische Geschichten. Vielleicht wird meins doch auch ein bisschen Sci-Fi. Keine Ahnung. Auf jeden Fall hätte ich hier einfach ein paar modulare Sachen, wo ich schön sauber mit meinem Plattformer-Game hantieren und laufen kann. So, und dann habe ich hier noch so ein Treasure Volume 1 Ancient Treasure Pack gefunden. Bei ein paar Schätze gehören einfach zum Piratenspiel dazu. So, jetzt musst du keine Angst haben, dass du dir das 100-mal hintereinander anschaust. Die ganze Liste für den kostenlosen Fab-Download steht unterhalb der Description, also unterhalb der Beschreibung vom Video. So, und jetzt werden wir das Ganze einfach mal schön der Reihe nach dann einfach in unsere Library adden und dann werden wir das in unser Projekt sozusagen mal integrieren. Normalerweise habe ich meine Assets immer gern aus der Infinity Blade Reihe rausgeholt, weil da waren wahnsinnig tolle Assets dabei. Infinity Blade, Hideout, Grassland, Firelands und so weiter und so fort. Aber anscheinend will oder hat noch nicht Epic das Ganze in Fab integriert, weil wenn ich jetzt hier draufklicke, dann sehe ich hier, sorry, we couldn't find that page und das bedeutet, wir haben hier keinen Zugriff drauf, falls du das nicht schon in deiner Library hast. Also wie gesagt, du bist ja frei von allem, dass du selber entscheidest, wie dein Level oder deine Level und dein ganzes Gameplay nachher aussehen soll. Ob das futuristisch wird oder ob das ein Pirat wird, das ist ganz dir überlassen. So, an allererster Stelle natürlich ganz wie immer hier Add to Library und zwar mit allen Assets, die unten in der Liste stehen. Und wenn du das erledigt hast, dann musst du hier auf den Knopf Fab Library und zwar einmal aktualisieren, bis das Ganze durch ist. So, jetzt werden wir der Reihe nach diese Assets oder du deiner Wahl unserem Projekt hinzufügen. Ich mache das natürlich im Schnelldurchlauf, ich will ja hier keine Zeit schinden und dann sehen wir uns nach dem kompletten Installationsvorgang von allen diesen Assets oder denen, die du dir ausgesucht hast. So, jetzt ist gut eine halbe Stunde vergangen. Jetzt würde ich vorschlagen, gehen wir mal zurück auf All und dann auf Content, rechte Maustaste, Update Redirectors.
und dementsprechend kommt was oder kommt nichts. Also wie gesagt, das ist mein Favorite-Knopf, wenn ich was importiere und dann Delete, genau, die unzureichenden Referenzen. Und dann sollten wir unbedingt mal auf Save All gehen und dementsprechend hoffen, dass da nichts passiert und ja, sieht ganz gut aus. Und jetzt checke ich einfach mal meine Liste durch. So, was habe ich alles implementiert? Das war Low Poly Style Deluxe 2, das sieht gut aus, habe ich da. Dann habe ich dreimal Stylized Environment Packs, dann habe ich mein Advanced Village Pack im Angebot und dann meine Tropical Vegetation, die Ground Plants habe ich da, die Banana habe ich auch da und die Pandanus habe ich ebenfalls da und mein Farn habe ich auch schon gesehen. Und dann ging es noch um meine Monstergeschichten. Da habe ich dann For Evil, Dragon, HP und PBR. Genau, die beiden Monstersachen sind auch anwesend. Und dann gab es noch diesen Scaffolding, diesen Modular Scaffolding. Der wird unter Scaffolding sein, der ist auch da. Und meine Treasures, das waren die Ancient Treasures. Die habe ich ebenfalls drin. So, dann bin ich hier schon mal zufrieden. Jetzt habe ich hier einige Assets zur Auswahl. Du musst natürlich die überprüfen jetzt, die du heruntergeladen hast. Und jetzt werden wir da einfach mal ein bisschen durchstöbern. So, und dann schauen wir mal, was wir alles bekommen haben. Advanced Village Pack. Ich gehe mal auf Maps und da gibt es hier die Overview und den Showcase. Den Showcase kannst du dir selber anschauen, was die aus den wenigen Assets hier so alles gezaubert haben. Das Asset kenne ich schon sehr lange, wie gesagt, aber es ist sehr süß gemacht und hier haben wir zum Beispiel Static Mesh Trees und hier gibt es Blueprint Trees, die auch Blätter verlieren und das Lustige an denen ist, die werden immer per Random immer ein wenig anders aussehen wie der andere und das macht eigentlich richtig Laune, dass man die einfach mal ein bisschen verschiebt und dementsprechend erreicht man dadurch, dass man unterschiedliche Baumassets benutzen kann. Gut, dann haben wir uns das schon angeschaut, das funktioniert, dann haben wir hier die Ancient Treasures und die werde ich einfach mal bei den Meshes begutachten, da ist genug dabei, wie es aussieht. Wir haben Truhen, wir haben Ringe, wir haben alles mögliche zur Auswahl, also dementsprechend auch in Ordnung. Dann City of Brass Enemies, genau, das hat mich ja auch interessiert. Es gibt eine Map, okay, dann klicke ich ausnahmsweise die Overview. Ich save natürlich keine heruntergeladene Map, weil ich möchte ja nichts kaputt machen am Anfang und manchmal einfach Plain Editor, auch Fehlermeldung. Aber wir sehen, hier gibt es Animationen, das reicht uns auch vollkommen, das passt soweit. Diese For Evil Dragons, HP und PBR haben wir heruntergeladen. Ich werde wahrscheinlich mich für die PBR-Geschichte entscheiden. Das bedeutet, PBR heißt Physically Based Rendering und bedeutet, dass Oberflächen so gestaltet werden, dass sie das Verhalten von Licht in der realen Welt nachahmen. Also eigentlich kurz gesagt, nicht so wie wir es als Menschen sehen, sondern wie es in der realen Welt ist. Aber der Vorteil davon ist, es reagiert sehr gut mit Lumen. Also da werden wir noch schauen, ob wir die als Endgegner auch benutzen werden, aber zumindest stehen sie schon mal zur Verfügung. So, dann schaue ich mir einfach mal einen an von denen. Ich sehe schon, ich habe hier 17 Items unter den Animationen. Jetzt mache ich einfach mal eine auf. Ich klinke sie auch mal hier oben ein und dementsprechend sehen wir auch, dass das Ganze auch eine Die-Animation hat. Also perfekt, steht auch zur Verfügung. Gut, dann gehe ich nochmal eins weiter. Wo war ich jetzt? Bei den Dragons bin ich stehen geblieben. Genau, und dann gibt es meine Low Poly Deluxe 2 Tropical Environment und die werde ich jetzt mal mit der Example Map einfach mal öffnen. Es gibt eine Demo Map dazu. Und die habe ich mir auch schon mal angeschaut und die habe ich deswegen ausgesucht, weil da eben auch so ein schönes Piratenschiff mit dabei ist. So, ich kann mal ein bisschen rauszoomen und da haben wir hier so einen Steg, den können wir auch gut verwenden und ein Piratenschiff wäre dabei. Da hinten ist eine Höhle mit drin. Aber wie gesagt, das ist alles aus einzelnen Assets zusammengebaut. Das bedeutet, wenn wir uns die Overview anschauen, dann sehen wir, dass das lediglich aus diesen Komponenten besteht. Und es ist schon wirklich ein Wunder, wie da manche Künstler damit so zaubern können. So, dann gehe ich wieder zurück auf meinen Content, dann schauen wir, was wir noch so haben. Wir haben dann hier die Monster for Survival Game, die benutzen wir ja aktuell schon. Und dann gibt es hier die Bananen. Okay, mache ich ein bisschen größer. Ich gehe nur mal auf Meshes, auf Plants und dann schaue ich mir eine mal an, ob die auch im Material sozusagen eine Windfunktion mit integriert hat. Ich hänge sie hier oben ein und ja, sie wackelt im Wind.
das ist dann auch in Ordnung. Gut, dann bin ich jetzt bei meinen Bananen gewesen. Jetzt schaue ich mir mal die Fahne an, und zwar unter Meshes, und die sind auch vorhanden, falls ich sie überhaupt verwende. Dann haben wir das Pandanus. Da gehen wir auch mal auf Meshes und dann einfach mal auf Pandanus. Ich gehe einfach mal auf Big und dementsprechend schaue ich mir mal an, was es da zu bieten hat. Gut, dann klinke ich das Ganze wieder oben ein, und natürlich hat das Material auch eine Windfunktion. Ich muss nur kurz die Shader abwarten. Aber das Schöne ist, wir haben hier auch so eine Art Pflanzen- und Palmen-Bäumen-Landschaft, die praktisch ja bei der Quixel Bridge nicht zur Verfügung stand, weil da mussten wir immer normalerweise über Speedreese mit einem Monatsabo gehen. So, gut, dann haben wir die auch mal kontrolliert. Die Pandanus haben wir jetzt da, und dann kommen danach dann gleich mal die Ground Plants. Da können wir einfach auch mal auf Meshes gehen. Ich würde sagen, das passt auch. Ich glaube, das kommt von der gleichen Firma. Das wird genauso gehandelt sein wie die anderen zuvor. Und dann haben wir noch meine Scaffolding, meine Sci-Fi Meshes, wo ich dann sage, da habe ich so kleine Brücken zum Bauen, wenn ich Lust drauf habe natürlich. Aber das Schöne ist, ich habe ein Geländer, wo mein Player nicht runterfallen kann. Aber bei solchen Dingen ist man immer ein bisschen vorsichtig, weil man muss die Kollisionen so einstellen, dass der Player auch drüber laufen kann. Da wäre es wahrscheinlich praktischer, wenn man das Ganze mit Holzzäunen bestückt. Gut, das nur als Hinweis. So, dann haben wir das auch mit unserem Scaffolding, und dann habe ich meine Stylished Environments, und dann schaue ich einfach mal, was haben wir denn da, Piraten 7, und dann gibt es hier Level, und dann mache ich einfach mal einen auf und schaue mir das Ganze mal an, was da zu bieten hat. Und das ist praktisch der Cave, genau, da habe ich ja auch diesen Totenschädel und ein paar Bretter am Boden und ein paar Mammutknochen am Rand. Okay, ist auch akzeptiert, ist auch da. Und dann habe ich noch meinen Stylish PBR Nature, da gibt es auch Maps. Und zwar gibt es hier die Example Map und auch die Scene Map. Gut, ich weiß nicht, welche ist, sondern ich schaue mir die mal an. Ach genau, das war das, wo ich eventuell die Steine hier so als Plattform benutzen wollte. So, gut, dann habe ich das auch gesehen. Ich bin durch mit allem. Okay, super. Dann würde ich sagen, dann lade ich mir jetzt zuallererst mal wieder meinen Level 1 mit hinein, meine Level 1 Map, damit ich wieder da bin, wo ich bin. Und ich denke, das war's. Ich hoffe, du hast dir auch gute Assets aussuchen können von Fab. Natürlich hast du auch das Recht, welche zu kaufen. Du kannst auch im High-Poly-Modus fahren. Das bringt die Unreal Engine 5.5 sicher hin. Und je nachdem, wie dein Spiel ausgerichtet ist, musst du einfach dich für deine Assets entscheiden. Und dann würde ich sagen, das war's für diesen Abschnitt. Ich hoffe, es hat dir wie immer Spaß gemacht und gefallen. Und über ein Abo und ein Like würde ich mich natürlich sehr freuen. Und dann bis zum nächsten Mal. Also haut rein, bleibt cool und bleibt am Ball. Tom verabschiedet sich. Bis zum nächsten Mal. Bei Fragen und Anregungen wie immer unter dem Video einen Kommentar hinterlassen. Und bitte nicht vergessen, ein Like und ein Subscribe, wenn es dir gefallen hat.